Da läuft er hin, das Opfer. Dieser Bengel mit leuchtend rotem Kopf. Lustig anzuschauen. Bratislav Mitholski, der lustige Clown, geht zu seinem Gefährt. Wow. Sunshine Reggae in Grottendorf. Was für ein Mann. Wo wäre er? Warte. Der Mitholski. Der lustige Clown. Ja. Mord am lustigen Clown. Er macht denn sowas. Scheiße. Alter, im Sommer kann es ja nicht lang gehen, die. Ja. Ich meine, wie schnell man hier ist doch drüber. Ja, das ist gleich so. Oh ja, das sagt er ja. Leute. Ja, also den Hügel nehmen wir mittig hier, komm. Ja, wieder die Schisser wieder hier. Die Schisser. Oh, hier vorne sehe ich ein reißendes Flussgewässer, welches wir überqueren müssen. Ja. Aha. Siehst du den reißenden Bach vor dir? Ach, die Scheiße, kommen wir nicht durch. Ja. Nur noch ein paar Schwimmfliegen. Ja. Ruben, was ich sagte, weißt du, wie tief die Brie ist? Oh, ne? Warum? Ist die blöd, ne? Nicht für jetzt. Ist mir egal. Pfui! Teufel, eine alte Sau war das, ja, eine alte Sau. Kamera schwenkt nach vorne. Kamera schwenkt nach vorne. Und die Fahrdynamik, die Pferde heutzutage, das ist die Streifen. Die Pferde werden ja nicht laufen. Ehrlich, du hast. Aber ja. Das ist nämlich das blau-gelbes Pferdenreservoir. Ja. Na, guck mal. Der erste Mann, der in eine Afrika-Welt das gehört hat. Innerhalb von 2 Sekunden. Was ist es, Alter? Willst du jetzt hier durchfahren? Nicht. Hä? Warum denn nicht? Das will mich das fahren. Aber Letztes Mal haben wir es da hinten versenkt. ich fahre hier nicht mehr durch, weil der hier vergräbt ist. Warte mal ab! So ein Opferkind. So, diese rotzfreche Göre. Übrigens. Nee. Das wollte ich stellen. Ja. Ah! Alter, die Karre die stinkt schon wieder. Ja. War Vorder. Oh, Junge. Hier war das. Junge! Warte mal! Was willst du jetzt machen? Ich würde eigentlich hier am Rand sitzen, weil hier brauchen wir nicht wieder durch. Ich sitze noch vom letzten Mal. Leute.
Da ist er, da ist er, da ist er! Da Bandit. So, da vorne ist wieder so ein Ding. Das ist schon alles fest. Alles ja. Was ist der? Hast du gesehen? Weißkampfsee auch noch. Ja, der letzte Ja, sofort, hier sofort, hier sofort! Wieder Scheiße! In Grottendorf! Das war vielleicht knapp mit deinem Schneller! Oh, Alter, Junge! Oh, alte Sau, ey! Hast du das gesehen, Alter? Das stinkt ein bisschen. Da ist ein richtig Schwapp, die Fresse kriegst, Alter. Oh. Junge. Alter, wo willst du jetzt langfahren? Brot? Weiß ich auch noch nicht. Oh. Alter. Das Ding jetzt hier versenkt, ne? Oh. Ich seh's mal nicht jetzt mal. Oh. Ja, du hast es so gewollt! Bratislav Metulski, der lustige Clown! Er hat es geschafft, das ist eine Koryphäe, die seine Sache. Du kannst schöner runterruppen. Das haben wir immer noch zu drin, ey. Das ist ein. Ja, jetzt schnappt er hoch. Wie willst du denn biegen? Da hast du schon gebrochen. Was? Nee, hast du den Gang drin, ne? Oh. Das ist ein Ziegel. Ja, das ist von Hitler her. Hitler! Kann das sein? Wie kann das sein? Angela Merkel. So alte Europa, ja, hä? Entweder gibt's eine Lande oder nicht. Boah, eine Sau ist das. Aha! Jetzt wollen wir mehr ausgesetzt. Au. Ja. Stein. Papier. Ah!
Super.